Die besten Zitate, Sinnsprüche und Aphorismen, Lebensweisheiten von Franz Grillparzer. Willst du die Bescheidenheit des Bescheidenen prüfen, so forsche nicht, ob er Beifall verschmäht, sondern ob er den Tadel erträgt. Ein Dummkopf bleibt ein Dummkopf nur für sich, in Feld und Haus. Doch wie du ihn zu Einfluss bringst, so wird ein Schurke draus. Der Verstand und die Fähigkeit, ihn zu gebrauchen, sind zwei verschiedene Gaben. Der Ungebildete sieht überall nur ein Einzelnes, der Halbgebildete die Regel, der Gebildete die Ausnahme. In der Kirche singen immer die am lautesten, die falsch singen. Edle Weib ist halb ein Mann, ja ganz, erst ihre Fehler machen sie zu Weibern. Die Klugheit gibt nur Rat, die Tat entscheidet. Die Träume, sie erschaffen nicht die Wünsche, sie wecken die Vorhandenen. Auf die Masse soll und muss jeder Dichter wirken, mit der Masse nie. Es bindet gleicher Schmerz wie gleiches Blut, und Trauernde sind überall sich verwandt. Die Schurken sind immer praktisch tüchtiger als die ehrlichen Leute, weil ihnen die Mittel gleichgültig sind. Willst du dich öffentlich entkleiden, wie frühes Beispiel weist, so prüfe vorher dich bescheiden, wie schön du etwa seist. Rosen willst du brechen und drückst dafür die Dornen in die Brust. Entfliehen der Gefahr nennt Sieg der Kluge. Ein Menschenleben, ach, es ist so wenig, ein Menschenschicksal aber ist so viel. Die Gescheiten und die dummen Leute erkennt man unter anderem auch daraus, dass die Dummen das verehren, was in ihrer eigenen Richtung liegt, die Gescheiten aber, was sie fühlen, das ihnen abgeht. Nur die Künstler verderben die Kunst. Nachahmen oder anfeinden ist der Charakter der Menge. Es lügt der Mensch mit Worten nicht allein, auch mit der Tat. Die Hilfe Gottes, muss ich vermuten, liegt für uns heute ein wenig im Weiten. Denn nach diesem Leben hilft er den Guten, in diesem Leben den Gescheiten. Wer seine Schranken kennt, der ist der Freie, wer sich frei wähnt, ist seines Wahnes Knecht. Der ist wahrlich zu beklagen, der zum Diener ward verdammt. Mag man noch so Kluges sagen, hat der Herr allein Verstand. Brennt unser Haus und können wir nicht löschen, so lasst uns wenigstens die Hände wärmen. Der Zweifel zeugt den Zweifel an sich selbst. Nur vorwärts führt das Leben, rückwärts nie. Erträglich ist der Mensch als Einzelner, im Haufen steht die Tierwelt gar zu nah. Das Leben ist der Liebe Zaubermacht. Der Tod begrub hier einen reichen Besitz, aber noch schönere Hoffnung. Ist doch der Glaube nur das Gefühl der Eintracht mit dir selbst? Mein Wissen ist gegen das eure ein Kind fern sei, dass ich es leugne, nur dass eure Gedanken fremde sind, die meinen aber eigne. Monde und Jahre vergehen, aber ein schöner Moment leuchtet das Leben hindurch.
ziert Bescheidenheit den Jüngling, nicht verkenn er seinen Wert. Von allen Tugenden die schwerste und seltenste ist die Gerechtigkeit. Man findet 10 Großmütige gegen einen Gerechten. Die Ungebildeten haben das Unglück, das Schwere nicht zu verstehen. Dagegen verstehen die Gebildeten häufig das Leichte nicht, was ein noch viel größeres Unglück ist. Begeisterung aber ist die Mutter alles Großen. Die Irreligiösen sind religiöser, als sie selbst wissen, und die Religiösen sind es weniger, als sie meinen. Was ist der Erde Glück? Ein Schatten. Was ist der Erde Ruhm? Ein Traum. Religion ist die Poesie der unpoetischen Menschen. Für Menschen, nur durch Menschen wird der Mensch. Eine frohe Hoffnung ist mehr wert als 10 trockene Wirklichkeiten. Wer sich dem Dank entzieht, erniedrigt den Beschenkten. Und Leben ist ja doch des Lebens höchstes Ziel. Fahret wohl, ihr Feigenlügen. Ihr wart niemals meine Wahl. Eines wird dem Fortschritt immer bleiben, was er nicht übertreffen kann, zu übertreiben. Der Tüchtige sieht in jedem Soll ein Muss. Man sage nicht, am schwersten sei die Tat. Da hilft der Mut, der Augenblick, die Regung. Das Schwerste dieser Welt ist der Entschluss. Die Poesie will den Geist verkörpern, die Musik das Sinnliche vergeistigen. Die Kunst verhält sich zur Natur wie der Wein zur Traube. Alle Unruhe im Menschen entspringt aus der Fantasie. Undank gräbt tiefer als des Totengräbers Spaten. Man ist doch nur ein vagabundierender Räuber und Spitzbube, wenn man das 30. Jahr überschritten hat, ohne verheiratet zu sein. Der Deutsche hat vor nichts Respekt, als was er nicht versteht. Gold schenkt die Eitelkeit, der raue Stolz die Freundschaft und die Liebe schenkt Blumen. Jemanden große Verbindlichkeiten schuldig sein hat nichts Unangenehmes, denn die Dankbarkeit ist eine süße Pflicht. Nur kleine Verpflichtungen sind quälend. Das fürchterlichste Mittel gegen quälende Gedanken ist die Zerstreuung. Sie führt zur Gedankenlosigkeit. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.